Kleiner Trottel, kleiner Trottel, lustig, frech und froh. Kleiner Trottel, kleiner Trottel, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro wäscht sich. Trotro! Aufwachen! Trotro! Steh schnell auf und wasch dich! Oh Mann, bin ich noch müde. Zuerst, wenn man anfängt, macht's gar keinen Spaß. Kalt. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände. Das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Man muss von oben nach unten bürsten. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Schöne, weiße Zähne. Gut siehst du aus, mein Trotro. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro, bist du fertig? Ja. Oh nein, du bist ja wieder ganz schmutzig. Geh dich schnell waschen, Trotro. Aber das habe ich gerade. Tut mir leid, du musst noch mal von vorn anfangen. Puh, alles noch mal von vorne. Zuerst, wenn man anfängt, macht es gar keinen Spaß. Aber wenn man dann weitermacht, ist es lustig. Zuerst die Hände, das geht noch. Danach wird das Gesicht eingeschäumt. Kalt. Dann die Haare kämmen. Und zum Schluss Zähne putzen. Ich liebe Zahncreme mit Himbeergeschmack. Gut siehst du aus, mein Trotro. Trotro geht Krebse fangen. Heute will ich mir mal einen Krebs fangen. Die Krebse findet man zwischen den Felsen. In Löchern, wo Wasser drin ist. Da ist ja einer! Oh! Autsch! Na komm, kleiner Krebs. Los, rein da in meinen Eimer. Eine Herzmuschel. Und sogar eine Auster. Ein Seeigel. Vorsicht, der piekt. Huch, eine Muschel mit Beinen. Und was ist das? Eine Miesmuschel. Und hopp, ins Wasser. Oh, da ist ein Seestern. Wie wunderschön. Hopp, in den Eimer. Oh, ein goldener Fisch. Wenn ich den fangen könnte. Oh, komm her. Und hopp. Ich tue noch ein paar Pflanzen dazu, damit sie sich wie zu Hause fühlen.
Jetzt gehe ich und zeige Mama meine tollen Schätze. Oh weia, ist das schwer. Oh? Das kommt, weil mein Eimer so voll ist. Ich habe eine Idee. So, bitte sehr. Jetzt habt ihr ein großes Haus. Klasse, toll. So ist gut. Heiß, ich brauche einen Schluck Wasser. Oh, es kneift. Was haben wir denn da? Das ist kein Prickelwasser. Das ist ein Kneiferkrebs. Trotro macht Komplimente. Was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Ah! Mama! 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 Ah. Mama, was kann ich nur machen, damit Nana mich lieb hat? Naja, du könntest ihr ein Kompliment machen. Was ist denn das, ein Kompliment? Ein Kompliment ist, wenn du sehr freundlich zu jemandem bist und ihm etwas Nettes sagst. Danke, Mama! Aber bevor ich zu Nana gehe, muss ich erst einmal üben, Komplimente zu machen. Du bist wirklich der allerbeste Teddy auf der Welt. Komplimente machen ist ja einfach. Hübscher Ball, du bist aber schön rund. Ich kann gut Komplimente machen. Jetzt kann ich Nana suchen. Guten Tag, lieber Herr Apfelbaum. Sie sind aber schon groß und grün. Oh. Vielen herzlichen Dank für den schönen roten Apfel, Herr Apfelbaum. Yum, yum, yum. Schmeckt sehr gut. Dankeschön. Und Sie, liebe gnädige Frau Schaukel, schaukeln sich super gut. Oh, da ist der Nana, toll! Oh, ich traue mich nicht. Ich muss gleich noch mal ein bisschen üben. Kleines, hübsches Blümchen, deine Blüten sind wunderschön. So, das reicht. Jetzt bin ich soweit, Nana ein Kompliment zu machen. Hallo, Trotro. Nana. Du bist lustig. Du siehst ja aus wie ein reifes Radieschen. Hat Nana mir ein Kompliment gemacht? Ein Radieschen ist doch was Nettes. Nana hat mir ein Kompliment gemacht. Nana hat mich gern. Trotro tauscht Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, krieg ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd. Oh. Und hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch drei Kastanien. Meine Trillerpfeife. Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Oh. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet.
Die riecht gut. Oh, schenkst du sie mir bitte, Toto? Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine 3 Kastanien für die Murmel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazu gebe. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte, warte. Ach, ich weiß, ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Toto. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Toto? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana. Die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Toto. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Toto? Bum, bum. Ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, quack, brumm, quack, brumm. Quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Trotro will Bonbons. Mama, bitte, kriege ich ein paar Bonbons? Aber Trotro, hörst du nicht deine kleinen Zähne schreien? Bitte nicht, nein, nur keine Bonbons. Vielleicht. Aber mein kleiner Bauch sagt, Bonbons schmecken gut. Na schön, einen gebe ich dir. Yippie! Den hier? Nein, lieber den gelben. Nein, den allergrößten. Danke, Mama. Yam Yam, ich liebe Bonbons. Aber sie sind so schnell weg. Na, zum Glück weiß ich jetzt, wo das Versteck ist. Ich weiß nicht, welchen ich nehmen soll. Aber diesmal, da kann ich mir auch 2 nehmen. Ich habe eine Idee. Ich werde gleich einen in jeder Farbe probieren. Dann weiß ich, welchen ich davon am liebsten mag. Die mit Erdbeergeschmack sind toll. Die mit Zitrone schmecken auch gut. Ich finde sie alle unglaublich lecker. Trotro, Lilly wartet draußen auf dich. Ich komme. Hallo, Lilly. Hallo, Trotro. Oh. Sieh mal einer an. Oh, so ein frecher kleiner Vielfraß. Ich habe eine Überraschung für dich, Lilly. Hier. Oh, danke schön, Trotro. Ich liebe Bonbons. Spielen wir Fang? Du bist. Komm essen, Trotro. Ich glaube, ich habe keinen großen Hunger. Es gibt leckeren Spinat. Der riecht gut. Es gibt Spinat? Ich habe Bauchschmerzen. Ach ja? Vielleicht ist es dein kleiner, frecher Bauch, der dir sagt, dass du zu viel Bonbons genascht hast. Ich glaube eher, dass mein kleiner Bauch mir sagen möchte, dass er Spinat gar nicht mag. Trotro fährt Roller.
Leute. Na, wie findet ihr meinen neuen Roller? Na? Ist der schön. Und damit fahre ich viel schneller als ihr beide. Das stimmt nicht. Ein Roller ist langsamer als ein Fahrrad. Nein, ich habe euch doch überholt. Wir sind ja auch ganz langsam gefahren. Wollen wir ein Rennen fahren? Der Erste, der um den Garten rumgefahren ist, hat gewonnen. Ist gut. Bobo ist Schiedsrichter. Haha, du wirst schon sehen. 3, 2, 1 und los! Ha, Lilly ist weit hinten. Sie ist fast nicht zu sehen. Ich mache eine klitzekleine Pause. Lilly zu schlagen ist viel zu leicht. Oh, die Blume ist schön. Und hopp, weiter geht's. Haha! Sie liegt weit zurück. Ich habe Zeit, einen Sandkuchen zu backen. Und hopp, schön festdrücken. Schnell, ich muss sie wieder überholen. Ha! Puh. Ich war so schnell, dass ich Zeit habe für eine Rutschpartie. Yippie! Lilly ist nicht zu sehen. Ich rutsch noch mal. Juhu! Und gleich nochmal. Oh nein, ich habe Lilly ganz vergessen. Schnell, ich muss sie vor dem Ziel noch einholen. Und Lilly hat gewonnen. Nein, das ist ungerecht. Ich war vorn und dann habe ich eine Pause gemacht und dann. Aber ich war als Erste am Ziel. Also habe ich das Rennen gewonnen. Das stimmt. Lilly ist die Siegerin. Oh nein, fahren wir noch ein Rennen, Lilly? Nein, es macht keinen Spaß, wenn du nicht verlieren kannst. Kommt, Kinder, hier gibt's Schokoladenkuchen. Der Erste kriegt das größte Stück Kuchen. Und diesmal mache ich keine Pause. Trotros Zoo. Es regnet so doll. Wir können nicht draußen spielen. Ich weiß was. Vielleicht hört es auf, wenn wir beide auf einmal sagen, Stopp, Regen. Na los, auf 3. 1, 2, 3. Stopp, Regen. Es funktioniert nicht. Nanu, ihr beide seht aber traurig aus. Es regnet so doll und wir können nichts spielen. Was haltet ihr denn davon, ein Tierratespiel zu machen? Was ist denn ein Tierratespiel? Passt auf, ich mache jetzt ein Tier nach und ihr müsst raten, welches. Ein Huhn! Ja, genau. Nun spielt allein weiter. Ich mache euch inzwischen einen leckeren Kakao. Gut, ich fange an. Quahak, quahak. Das ist ein Frosch. Gewonnen. Und jetzt du. Quack, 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 quack. Das ist ja leicht. Du bist eine Ente. Jetzt ich. Miau, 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 miau. Ich weiß, du bist eine Katze. Ja, und jetzt wirst du gefressen, kleine Ente. Ich bin keine Ente mehr. Ich bin ein großer Hund. Miau, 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 miau. Du kannst mich nicht einholen, Hund, denn jetzt bin ich ein schnelles Pferd. Und ob ich dich einholen kann, Pferd, denn jetzt bin ich ein böser, böser Wolf. Au. Und ich bin ein Bärenpapa, der in Ruhe seine Zeitung lesen möchte. Auch wenn der Wolf mich fängt, habe ich keine Angst, denn jetzt bin ich ein Tiger. Du kannst mich nicht fressen.
fressen. Ich bin stärker. Ich bin ein Elefant. Bom, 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 bom. Ja, aber ich bin ein Tiger-Elefant. Was? Aber Tiger-Elefanten gibt es doch gar nicht. Doch, jetzt gibt's sie schon. Ich habe sie gerade erfunden. Kinder, der Kakao ist fertig. Bitte sehr, Jungs. Ich habe euch auch noch leckere kleine Brote geschmiert. Wir wollen aber keine kleinen Brote, wir wollen riesengroße Brote. Wir sind nämlich Elefanten. Stimmt's, Bobo? Ja. Und Trotro, der ist ja sogar ein Tiger-Elefant. Trotro wäscht Teddy. Oh. Der arme Teddy. Ich hab alles verschüttet. Oh, Teddy. Du musst dich ganz dringend waschen. Wir beide müssen uns waschen, mein Guter. Ich zuerst. Und schon bin ich damit fertig. So ist es viel besser. Und jetzt bist du dran, Teddy. So, bitte. Auch schon fertig. Oh, der Kakao ist nicht abgegangen. Trotro? Was machst du da? Mama, sieh mal. Teddy hat sein Frühstückskakao umgeworfen. Nein, wirklich? Dein Teddy ist ja vielleicht ungeschickt. Er ist ganz, ganz schmutzig. Wir müssen ihn waschen. Ich stecke ihn gleich in die Waschmaschine. Trotro, der gute Teddy ist wieder sauber. Teddy! Du bist ja noch ganz nass. Ich trockne dich ab. Er ist noch nicht trocken. Siehst du, Teddy? Die Sonne scheint. Da wird dir schön warm. Und du trocknest ganz schnell. Halt durch, Teddy. Gleich bist du trocken. Aber gut, Teddy. Du riechst schön sauber nach Sonne und nach Wind. Trotro macht Mittagsschlaf. Dennoch. Trotro, es ist Zeit für den Mittagsschlaf. Oh nein, nein, nein. Doch, doch, doch. Wir räumen schnell auf und ab ins Bett. Ich will aber noch weiterspielen, Papa. Weißt du, Papa, ich bin wirklich nicht müde. Wenn du mit Lilly spielen willst, musst du dich erst ausruhen. Ich mag keinen Mittagsschlaf. Das ist langweilig. Und ich will keinen Mucks hören. Ich will jetzt spielen. Sei ganz leise, Teddy, und mach bloß keinen Lärm. Wir spielen ganz leise, hörst du? Ich baue dir ein schönes Haus. Gefällt dir dein neues Häuschen? Ja? Tschut, tschut, tschut. Wir wollen hier durch. Tschut, tschut. Oh, wir machen zu viel Lärm. Oh.
Er schläft. Jetzt will ich ein bisschen mit dem Pferd reiten. Hüa! Hüa! Schneller! Schneller! Hüa! Eine Ente, ein Huhn, eine Gans, ein Küken. Aufstehen, Trotro! Du kannst rausgehen und mit Lilly spielen. Siehst du, du warst doch ganz müde, mein Kleiner. Was spielen wir, Trotro? Wettlaufen. Wer zuerst am Baum ist, hat gewonnen. Ist gut. Und los! Oh, ich bin zu müde. Ich möchte schlafen. Gewonnen! Oh, wollen wir schlafen gehen spielen? Das ist doch langweilig. Ich bin überhaupt nicht müde. Trotro?